Static fragt Pete Smeed: Habt ihr euch als Kind ein Haustier gewünscht? Beziehungsweise hattet ihr als Kind ein Haustier? Als Kind hatte ich nie Haustiere. Ja, hoppala. Und wollte auch keiner haben. Jetzt hab ich euch drei. Ja! Wir müssen kurz in die Box, während der Käfig sauber gemacht wird. Als ich ganz klein war, hatten wir Wellensittiche. Zwei Stück, einen blauen und einen grünen. Der ist dann, glaube ich, während unseres Urlaubs hops gegangen. Und der Kumpel von meinem Vater, der noch aufgepasst hat, meinte dann zu uns, der hat den Wellensittich gebadet und dann ist der gelb geworden. Und ich habe das als Kind natürlich voll geschluckt. Und als ich so 10 oder 11 war, haben wir einen Tibet-Terrier gehabt. Also einen Hund. Ja. Und Fische. Irgendwann. Und Hamster. Ich weiß gar nicht mehr, wie viele. Ich glaube 4. Fluse 1, 2, 3 und 4. Und jetzt Emma. Ich hatte tatsächlich ein paar Haustiere. Mir persönlich selber als Arbeit oder als Aufgabe aufgetragen, sag ich mal. Ich hatte Meerschweinchen. Tatsächlich sogar relativ viele. Das ist eine gute Frage, wie viele das mal waren. 5 oder 6 oder was auch immer. Die hatten wir draußen in der Gartenhütte. Aber waren sozusagen einer meiner Haustiere. Dazu hatten wir halt noch Hunde. Wir waren halt auf dem Bauernhof. Ne? Also da gibt es halt einige Tiere, logischerweise. Also, ich hatte ein Haustier. Wir hatten eigentlich fast immer einen Hund. Der erste, den wir hatten, als ich gelebt habe, hieß Murks. Und er hatte auch immer nur Murks im Kopf. Aber war ein cooler Hund. Total lieb. Der zweite hieß Oscar und war ein Dackelmischling. Der war ein bisschen nickelig, wie Dackel manchmal halt so sind. Und wir hatten dann noch einmal einen Hund, der hatte von uns Zunahmen und war behindert im Kopf. Und den hatten wir nur ganz kurz. Also ich hatte früher ein Kaninchen. Ein Hamster hatten wir auch eine Zeit lang, aber die leben ja nicht so lange leider. Aber ein Kaninchen hatte ich. Mickey. Ein Albino. Kaninchen mit roten Augen, war ich creepy. Aber sehr, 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 sehr liebes Tier. Und Sammy habe ich ja jetzt. Aber sonst habe ich mir auch immer eigentlich irgendwie eine Katze oder einen Hund gewünscht. Aber da war irgendwie nicht drin. Durfte ich nicht.